Achtsamkeit ohne Bewertung. Die Kunst der Achtsamkeit is, ohne Bewertung do zu sei. Oafach nur hören und fühlen. Des kannst a du. Ein kleiner Gedanken für di. Im Alltag gibt es so viele Situationen, in denen wir sofort emotional reagieren. Der Kopf arbeitet, die Gefühlswelt wird unruhig, der Körper spannt sich an. Der Blutdruck steigt und wir kommen in Stress, obwohl uns vielleicht die Situation gar nichts angeht. Und trotzdem arbeitet sie in uns. Aber wenn wir innehalten, di für ein paar Minuten hinsetzt, die Augen schließt, deinen Atem wahrnimmst und einfach in dich hineinspürst, wenn du die Gedanken vorbeiziehen lässt, und die Situation vor deine innere Augen ohne Bewertung anschaust, dann geschieht etwas ganz Ruhiges. Die Situation kann an Bedeutung verlieren. Manchmal löst sie sich sogar von selber auf. Der Körper wird ruhiger, die Muskeln entspannen sich, der Druck lässt nach. Wenn du dir jeden Tag nur ein paar Minuten schenkst und deine Gedanken und Gefühle ohne Bewertung betrachtest, wird es mit der Zeit leichter in dir, auch um dich herum. Es muss nicht, aber es kann. Es liegt alles in deiner Hand. Schön, dass es dich gibt.